Ein fatales Pech. Würde eher sagen, Glück im Unglück. Er braucht eine starke Einbrennsuppe, dass er zu sich kommt. Mund auf, Augen zu. Na bitte, schmeckt das nicht himmlisch? Zu einem guten, heißen Einbrennsuppe im Bauch. Schaut die Welt gleich ganz anders aus. Ein Löffel für die Angela. Das bin ich. Und ein Löffel für den Engelbert. Und ein Löffel für dich. Wie heißt denn du? Leopold. Leopold. So ein schöner Name. Mit meinem Superl im Bauch schaut die Welt gleich ganz anders aus. Sind eh keine Klumperln drinnen? Ich habe zuerst extra mit kaltem Wasser aufgegossen. Da gibt's praktisch keine Klumperln. Jetzt springt er. Also wenn ein Klumperl in der Einbrennsuppe bringt, man sich doch nicht gleich um. Du Suppenkasper, du! Wenn dir meine Einbrennsuppe nicht schmeckt, koche ich dir was anderes. Was ist denn deine Lieblingsspeise? Aber lass mich raten. Brandteigkrapfen, Buchtel mit Vanillesauce. Oder bist vielleicht gar kein Süßer. Dann mache ich da geröstete Leber mit Erdäpfelschmoren. Ja, vielleicht Hirn mit Ei. Tafelspitz, Segediner Gulasch, Rindsgulasch, Wiener Schnitzel, faschierter Braten. Wenn du nicht sofort runterkommst, schür sie. Ist das so schwer zu verstehen? Wenn du jetzt springst, bist du tot, bevor du unten ankommst. Selbstmord wird das keiner, also komm runter. Jedenfalls sehr eindrucksvoll. Man muss aufpassen mit sowas. Ich hätte gleich nochmal durchschauen können. Denn früher haben sie zum Elefantenschießen verwendet. Da kann man sich ja leicht vorstellen, was die aus so einem Menschenköpferl macht. Ne? Es reicht jedenfalls, dass man die Engeln singen hört. Aber zuerst möchte ich, dass ihr mir noch was vorsingt. Vorsicht, die ist geladen. Ihr seid so gut. Wenn schon keine Engel gibt, singt mir wenigstens ein Aufschiedslied. Was heißt da Abschiedslied? Geh du die Pistolen weg, ich sing nix. Ich kann gar nicht singen. Aber in der Badewanne singst du hervorragend. Ich hasse das vor anderen Leuten singen. In der Schule habe ich immer allein nicht allen vorsingen müssen. Das habe ich gehasst. Ich sing nix. Dann schieß ich mir vor deine Augen ein Loch im Kopf, wo man durchschauen kann. Na bitte nicht, ich kann kein Blut sehen. Na dann sing. Ja, was sollen singen? Himmel oder Wienerstadt? Da oder? Dort. Und die Damen auch, wenn ich bitten darf. Wann ich einmal in den Himmel komm, schau ich mich erst ein bisschen um.
und werde dort erst glücklich sein, wenn mir der Herrgott schenkt ein vierter Wein. Weil ja alter Werner bin, trink ich den Wein als Medizin. Und wenn die Engel saufen mit, dann singen wir alle zusammen das schöne Lied. Ob im Himmel oder in der Wiener Stock, kriegt ihr am Schäfer Jod nie immer Sock. Der Unterschied zwischen den Engel und den Wiener. Der Wiener singt den Rausch, seine Flügel heut. Ob im Himmel oder in der Wiener Stock, steht der Musik wahnsinnig zum Saffenhock. Und im Himmel an ohne Rost, keine Richtwand. Wer auch unser Herrgott ist ein vorn und siehst der Engel ganz verloren auf einer Ecke sitzen, dann zeig, was jeder Wiener hat und streichel ihm die Flügel glatt. Nimm seine Hand und sag so dann, flieg du für mich, was ich nicht kann. Ob im Himmel oder in so gewollt, von Anfang an. Ja, wahrscheinlich eh das Beste für ihn. Und wenn nicht, kann man auch nichts machen.